So. Dann da. Na, das gefällt mir aa net. Nö. Mache mer's anders. Dann müsse mer dabei improvisieren. So. So. Mei. Na, komm. So. Das schaut jetzt zwar a bissel bescheuert aus, aber ich kann net anders. Ich muss a bissel deppert fahren da. So, und daher. Ja. So. So. Und so. Weil dann geht der nämlich da her, da um. Mal schauen, wie weit mer da jetzt fahren können. Jetzt, da brauche mer es doch. Da. Nö. Okay, also müsse mer noch einmal mit einer Dings da umfahren. Wart einmal. Mit einer Leitung noch einmal da umfahren, das hilft nix. Oder könne mer das anders verkabeln? Darf mer das so da überhaupt sagen, in dem Fall? Aha. Kack. So, ich hoff, das funktioniert jetzt so. Schauen wir mal, das schaut jetzt so ein bissel scheiße aus, da außen am Dach. Aber es funktioniert irgendwie noch net so, wie ich mir das vorgestellt hab. Ja, es wird sicher leichter sein, wenn wir einen Generator bald einmal haben. Nö. Jetzt muss ich nochmal schauen, haben wir nicht irgendwo so a Reklame, die leichtet? Warte mal. Also die steht ja oben. Das benötigt Strom. Der Rest nicht, okay. Ah. Ja, wer liest, ist schlauer. Meistens zumindest, so. Okay. Die Truhe stellen wir da ins Eck. Da stört sie keinen. Was brauchen wir noch? Da haben wir jetzt die ganzen Leuchtreklamen. Cool, das funktioniert sogar noch. Mit dem können wir den Pfusch da oben ein bissel verdecken. Ist das geil? Da hier eh kein Verkehr mehr durchgeht. So. Und das bauen wir drinnen auf. Entschuldigung. Ist das jetzt eh relativ schief? Ja. So. Dann kenne mer das nämlich da so schön verbinden. Naja, das is jetzt zwar e bissel verzogen, aber scheiß drauf. Ah, die braucht Strom. Die aber dafür wieder net. Da tun mer den Scheiß her und da tun mer den Scheiß her. Gebäckregal. Wo tun mer denn das hin? Da dazu. Ah, und die braucht auch Strom. Okay, weißt was? So. Dann brauchen mer Und den kenne mer draußen hinstellen. Da irgendwo her. Schaut jetzt zwar für den Anfang relativ scheiße aus, aber ich hab ja das auch noch nie gemacht. Donutschachtel. Wohin mit der? Dach. Klein, aber fein. Und mein, auf jeden Fall, gell? Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, vier. Vier. Dann gehn mer da durch, aber das waren eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. So. Eins, zwei, vier. Naja. Und jetzt braucht mer eigentlich nur mehr den dazugehörigen Laden. Wir werden da eine Bar dazu tun. Gut, jetzt brauchen mer nur zwei Arbeiter oder zwei Siedler, die uns da bissel unter die Arme greifen. Okay. Sehr gut. Das ist noch eine zweite Madame. Verstehe. Sehr gut. Funktioniert sogar. Jetzt hab ich noch eine Idee. Eins. Warte mal ganz kurz. Entschuldigung. Willst du was kaufen? Ich will ein paar Sachen mit dir tauschen. Schieß los. Sicher schieß ich los. Warte, ich packe nur meine Fesch. Hi. Du siehst aus, als könntest du einen Drink vertragen. Tauschen. Ich will nur ein bisschen handeln. Na klar doch. Na klar doch. Dann komm her, Mädel. Dann kleid mer di auch noch ein, du Luder, du. Fesch! Wow, hab ich da zwei fesche Damen. Warte mal ganz kurz. So. Hüttenfundamente. Ich glaub, das wird im Commonwealth, CommonWelt eh der einzige Slocum Joe Laden sein, den mer bauen werden. Ich bin mir noch net sicher. Ich mein, es schaut lieb aus, gell? Es schaut viel lieb aus, aber was der da, naja. So.